Ganz Klick vom Roger Alm. Das Orchester Roger Alm mit Spaß dabei haben sie uns gespielt. Da auf France Bleu Elsass und mit viel Spaß denken wir schon an die nächste Ferien und Ferienordnung mit einer Kolonie de Vacances auf Elsassisch. Das ist vom 23. bis am 29. Juli mit dem elsassischen Sprachamt, aber auch mit dem OLCA, enfin, wie gesagt, mit dem Groupement du Théâtre du Rhin, mit der Fédération Sportive et Culturelle de France Grand Est, mit dem FILAL, Fonds International pour la Langue Alsacienne. Haben wir alle? Ja, ich glaube. Ja. Das ist komplett. Und Iris Lorenz und Brigitte Mock sind mit uns von der Kolonie de Vacances zu reden. Es ist am Champ du Feu. Centre de Vacances heißt Donne. Les Sapins. Les Sapins. Mhm. Und was ist da alles auf dem Programm, wenn man da mitkommt, Iris? Also das Wichtigste ist schon mal gesehen, so wie es Brigitte schon gesagt hat, dass alle Elsässisch reden. Und das geht bis zum Koch. Dass ja die Kinder nicht in Versuchung, der kommen für, ich kann jetzt doch schnell ein bisschen Französisch reden. Also es gibt zu essen, das ist schon gute Nachricht. Das ist doch nicht schlecht. Wir haben einen Koch auf dem Platz, das ist auch mal gut, der schläft doch da. Und wenn es jetzt mal einen kleinen Sonderwunsch gibt mit einem extra Gute oder so, wir haben einen Koch auf dem Platz, das ist doch auch schön. Das Programm ist vielfältig. Natürlich haben wir die Natur nebendran, das darf man nicht vergessen. Schön nach Spaziergang im Wald, wo man auch entdeckt, was die Pflanzen sind, was die Krittel sind, was man alles, oder sogar mal eine Ameishüfe, wo auch interessant ist, nachzuschauen, wie die da arbeiten. Und dann haben wir natürlich das Elsässische, wo wir gesagt haben, es muss Elsässisch geredet sein. Das Encadrement, die den BAFA haben, kennen alle Elsässisch. Die kommen auch teilweise von der ABC zweisprachig Brot. Schön. So, jetzt fangen wir an zu stottern. Zweisprachigkeit schön. Ist gar nicht einfach zusammen. Und die haben gute Ideen schon aufs Blatt gemacht und wo sich dann auch realisieren werden. Es geht auch darum, dass sie Wörter mehr lernen, dass ihr Wortschatz interessanter wird und dass sie die Spontaneität vom Elsässischen kriegen. Natürlich, es wollen Kinder da sind, die es nicht so fließend reden, wie wir jetzt tun. Das ist ganz normal. Man wird sie nicht an einem Baum anhängen. Und sagen, du musst jetzt. Ja, voilà, ganz genau. Man nimmt sie mit. Nein, aber sie sollen nicht Französisch reden. Wir haben auch gesagt, jetzt, vielleicht kann man mal in eine französische Erklärung gehen, dass sie es besser verstehen. Wir haben so viele Luschar dabei, die haben gesagt, stopp, gibt's nicht. Ja. Elsässisch ist Elsässisch. Und ich hock drauf und es bleibt drauf. Und reicht jetzt. Nämlich, wenn du so anfängst, Kinder hüpfen dann gleich wieder auf Französisch und dann ist fertig. Interessant, wir haben es vorher schon gesagt, in Kolo ist auch der Dortoir, nicht? Schlafmöglichkeiten, Zusammensinn, das alles entdecken. Nebendran ist ein kleiner Sportplatz. Man kann auch ein bisschen Basket spielen, man kann Ping-Pong, Tennis machen. Es ist schon interessant. Dann wird getheatert. Natürlich wäre es jetzt kein 3 Jahre der Lehrer. Wir sind realistisch und hätten wir nicht geantwortet. So realistisch sind wir auch noch. Es soll beim Sketch bleiben, oder es soll beim Meer bleiben, wo dann, ich weiss, ich soll jetzt wieder zu viel schauen, aber ich weiss, sie hat es gemacht. Sie hat Kinderperlen genommen und hat sie schon adaptiert auf Elsässisch für Kinder. Und so eine Geschichte lehren und so nachher einfach spielen. Es muss nicht Wort auf Wort sein. Das Kind soll spontan sein, es kann auch dazu setzen, es darf seine eigene Improvisation dazu machen. Die Hauptsache, es ist auf Elsässisch. Es wird auch gesungen. Wichtig in einer Kolo. Hast du gerade gesagt? Ja. Am 4, nebendran. Ja, 4 machen wir jetzt nicht. Jonathan. Ein kleines Viererle, Jonathan. Das wird bei der Scout gemacht. Schon, die sind der Wollbrand machen. Ein Viererle. Vergehst drauf machen oder etwas. Ja, es wird gesungen. Und wir warten jetzt noch sagen wir auf Bestätigung, aber normalerweise kommt Isabelle Grüsenmeier. Wie man gut kennen auf France Bleu. Voilà. Und wo auch schön jetzt Lieder hat. Ihre CD ist auch wunderbar. Wir sind dazu sagen, wo viel Pepet. Sie macht viel auch mit dem Jean-Pierre Albrecht, schöne Lieder für die Kinder auf Elsassisch. Ja, genau. Und sie ist auch gewohnt, mit den Kindern umzugehen. Ja. Und die kommt dann, wenn es dabei bleibt, am Dienstag. Und dort mit den Kindern singen. Das ist auch eine schöne Challenge für die Kinder, Isabelle zu sehen und mal wieder eine andere Kultur vom Elsässischen, vom Singen. Das ist nicht selber, wie wenn man Time singt, das ist ganz anders. Und dann wird das Programm so montiert mit den verschiedenen kleinen Sachen. Und am Samstag lassen wir die Eltern einfach kommen und dann gibt es so kleine Fête de fin de vacances.
Und normalerweise, wenn man Chanson, kommt Isabelle wieder dazu und die Kinder können dann mit der Isabelle vor ihre Eltern singen und ihre kleinen Sketch dann auch vorführen, für das man sieht, was sie gemacht haben in der Kolonie de Vacances. Wenn Isabelle kommt am Anfang, müssen wir nach freuen, als es das optimistisches Wetterlied singt. Ja. Das singt alles bei uns, als nach schönem Wetter eine ganze Woche für die Kolonie de Vacances, gell? Denken nach dran. Optimistisches Wetter. Also Denke gut. dran, denke, schon rot wie es gibt, als es schön Wetter gibt. Also die Kolonie de Vacances, man kann sich noch inschreiben. Sie ist von 8 bis 14 Jahre alt. Nur auf Elsassisch singen und Theater machen auf Elsassisch. Vom 23. bis am 29. Juli im Centre de Vacances Les Sapins am Champ du Feu. Und da können noch ein paar mitmachen. Ihr müsst euch inschreiben bei der Olka auf dem Internet. Und noch ein bisschen mehr, wenn ihr mehr wissen wollt, darüber. olkalsace.org. Wir werden auch wieder alles drauf machen. Und wenn ihr Brigitte mag, da mit uns sind und Iris Lorenz, wir sind alle mitgekommen. Wir werden auch reden vom Groupement du Théâtre du Rhin. Was gibt es da nicht? Wenn ihr schon da sind, Präsident nicht davon. Und da profitieren wir davon auch in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. Aux sombres héros de la mer qui ont su traverser les océans du vide, à la mémoire de nos frères dont les sanglots si longs faisaient couler l'acide. Always lost in the sea. Always lost in the sea. Tout part toujours dans les flots, au fond des nuits sereines, ne vois-tu rien venir? Les naufragés, c'est leur peine qui jetaient l'encre ici et arrêtaient d'écrire. Always lost in the sea. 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 D'une absence ou qu'on crève un abcès, c'est le poison qui coule. Certains nageaient sous les lignes de flottaison intime à l'intérieur des poules. Oh, sombres héros de la mer qui ont su traverser les océans du vide. À la mémoire de nos frères dont les sanglots si longs faisaient couler l'acide. Always lost in the sea. Always lost in the sea. Noir Désir au sombrero de la mer. Ja, jetzt ist noch keine Zeit für Amer, ist noch nicht 11. Und immer mit Moos und Ziel natürlich. Das auf francebleuelsass.fr. Das wird es auch nicht gehen, da in der Kolonie de Vacances. Nein. Da wollen wir singen und Theater mal auf Elsassisch, den Rest sprechen wir nicht. Gerade essen durch, und gesagt, der Koch kommt dazu. Ja. Iris Lorenz und Brigitte Muck sind mit uns. Und auch wichtig noch zu sagen, bevor wir vom Groupement reden, die Kolonie de Vacances, es ist für die wie schon Elsassisch reden. Ja, Unbedingt. unbedingt. Ja. Oder ein bisschen, wenigstens. Voilà. Sie sollen Elsassisch verstehen. Sie sollen nicht kommen und gar nicht Elsassisch reden. Es ist jetzt kein Cours d'Alsacien. Man muss Elsassisch schon
verstehen, ein bisschen kennen, von mitzumachen. Voilà. Und man tut sowieso ein bisschen lehren, aber man muss schon kennen, gell? Ja. Man tut es trotzdem so lehren in der Woche. Das ist ja auch ein bisschen das Ziel, dass man dort mitgeht. Also, sie sollen schon heimgehen mit ein bisschen Voilà. mehr Wörter und ein bisschen mehr Wissen, das ist normal. Aber die Grundlage ist doch auch du. Also, wenn nach Kinder haben, wie Elsassisch verstehen und ein bisschen reden, gut reden, können sie da mitmachen, wenn sie eine Woche ruhig wählen, vom 23. bis am 29. Schreiben Sie hin, olkalsas.org, und da werden Sie sich schon einmal amüsieren, sich verbessern mit dem Elsassischen, und das ist wichtig für unseren Spruch. Und ja, Und jetzt gerade noch eine Kleinigkeit. Ja. Der Preis. 290 € für eine Woche, es war ja nicht viel. Alles dabei. Alles dabei. Und die Kinder kommen schon, wie gesagt, am 23. Es ist Sonntagabend. Wir haben auch an die Eltern gedacht, die arbeiten am Montag, dass sie sich schon am Sonntagabend kennenbringen. Nämlich, es ist nicht einfach, auf den Chantier zu kommen, am Montagmorgen und dann noch arbeiten zu gehen. Wir haben auch an das gedacht. Natürlich nicht mehr das am 2, aber so geht es 5, 6 rum, dass sie doch noch den Sonntag haben mit ihren Kindern. Aber man muss auch dazu sagen, durch das, dass wir das mit der AGR machen, also FSCF Grand Est, die Eltern haben die Möglichkeit, mit Cheque Vacances teilweise zu bezahlen oder die Bon Caf. Das müssen wir auch, ist auch interessant von den Eltern her gesehen. Ich meine, man sieht Kinder, aber man muss auch an die Eltern denken, die das finanzieren sollen. Und von daher gesehen, ja, wir haben probiert, an alles zu denken. Letztendlich haben wir vielleicht noch etwas vergessen. Wir sehen es, wenn wir dann durch Ja, sind. das ist das erste Mal, es ist immer so, wenn man an etwas Beim ersten Mal ist es immer so. Ja. Aber wir wünschen viel Erfolg und Merci, du kannst noch ein paar inschreiben, olkalsas.org, und wie gesagt, der Groupement du Théâtre du Rhin macht auch mit. Und was gibt es nächstes beim Groupement? Ich glaube, es geht gegen Ende von der Saison, wenn ich so dir Ja, sage. es ist so ziemlich am Ende von der Saison. Gell? Die meisten Truppen haben fertig gespielt. Da vielleicht ein paar Spektakel en plein air noch. Mit dem Frühjahr von unserem Sport zum Beispiel. Voilà. Und, aber wir haben noch Einstegel, und das ist schon das erste Mal, dass so etwas gemacht wird. Das sind die ganzen Truppen von der Föderation. Also das sind Truppen so wie Straßburg, Colmar, Milüse, Hochfalde, Havna. Das sind 8 Stück. Und die haben sie im Schnuckeloch gemacht. Das ist der Remo Weisebolja, der es geschrieben hat, extra für das. Und da sind die ganzen Truppen beieinander. Von diesen 8 Truppen spielen sie alle miteinander. Es ist am letzten Samstag in Zavere gesehen. Und jetzt am Samstag in Hogenen. Ja. Hegenheim im Overland. Am Holvanine können Sie das sehen, ein bisschen früher angehen, für das zu sehen mit dem Groupement du Théâtre du Rhin. Und da finden wir alles auch auf dem Site Internet theatredurin.net. Merci Brigitte Moog, dass mit uns sind, Iris auch. Und sowieso bleiben nach da, werden noch mit der Simon Zinn für ein Rezept gehen. Was gibt es? Ein Schöttne? Schöttne. Ein Schöttne. Mit Abbeeren.